So, hier bin ich wieder mit GTA 3 Let's Play und heute habe ich vor das Spiel zu beenden, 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 beenden und dann will ich gleich heute noch GTA Vice City anfangen und vielleicht noch ein bisschen Batman weitermachen, aber ich weiß es noch nicht, jetzt machen wir erstmal eine Mission, die ich inzwischen, ich weiß nicht, vier, fünf Mal probiert habe Ich glaube, das ist die schwerste Mission überhaupt in diesem verkackten Shitspiel und wie kann es anders sein, sie ist vom Donald Duck und ja, in der Mission müsst ihr einen beschützen, der fährt in so einem Panzerwagen rum, oh, verpiss dich doch, ey Und der fährt so einen Dreck zusammen, das gibt es einfach nicht, ja Der macht sich selber mehr Schaden als die Gegner, die kommen Aber das seht ihr dann gleich Das ist so ein Shit Gleich mal Waffe rausholen, die werde ich dann brauchen Das ist natürlich scheiße jetzt Das ist so ein weiter Weg Da kommt er auch schon, da kommt er auch schon Komm, komm, komm Da, und schon Wieder, ey Gibt's doch nicht, schon wieder hat der einen Strich beim Schaden, ey Weil der so einen Scheiß zusammenfährt Was? Das ist der Hammer, der kann nicht geradeaus fahren Die Mission wäre viel einfacher, wenn ich die scheiß verfickte Karre fahren durfte, aber nein Ich sag's euch, ich werd's beim ersten Mal wieder nicht schaffen Ganz einfach Ich bin zu schlecht für den Scheiß Zu schlecht Zu schlecht Ja Ich kotze das so an Die Scheiß-Mission ist so zum Kotzen, ey Ich find's ja nur noch lustig, ey Die ist viel zu schwer Toll, da ist schon wieder so ein Pisser Oh, fick dich, fick dich Verpiss dich von der Straße Wow Shit, jetzt Das meine ich, genau das meine ich Jetzt brennt meine Karre Ich hab keine Karre Ich kann die nicht hinterherfahren Mann, ich brauch ein Auto Junge, Junge Ey, verpiss dich, ich brauch ein Auto Ey, das darf ja wohl nicht wahr sein Das Darf ja wohl nicht wahr sein, ey Ich brauch eine scheiß verfickte Karre Ey, wo ist der hin? Toll, keine Ahnung, wo der jetzt ist Der wird wahrscheinlich gerade platt gemacht von irgendeinem Auto Ey, das ist so eine Fuck, fick, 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 fick Die, fuck, die, fuck, die Mission, ey Das ist mal wieder richtig beschissen gelaufen heute Na gut, ich bin noch gerade erst aufgestanden Ich muss erst ein bisschen Warm-up machen Oh, der, der kassiert Schaden hier Wo bin ich? Ah, da ist ja so ein Futsi auch Oh Zwei Sterne, na ganz toll Na ganz toll Das ist mal wieder ganz toll Jetzt kann ich die Bullen nicht mehr loswerden Jetzt hab ich die gleichzeitig am Arsch Und das ist natürlich scheiße Oh Oh Wenn sie mich nämlich verfolgen Dann, ähm Ja, wie soll ich sagen Dann sind sie immer direkt an meinem Typen dran, den ich beschützen soll Und rammen den vielleicht noch Und dann Ist eh alles im Arsch da Ja, fahr beim Taxi vorbei Geht nicht, gell Überholt ja gerade Oh, verpisst dich Ich fahr jetzt schon mal vor Weil hier steht zum Kanakke Der will eine auf die Fresse von mir Und deswegen Der kann schon mal nicht mehr schießen Ist ganz wichtig So Dann fahren wir mal weiter Und schauen wo noch einer kommt Ich kenne ja den Weg inzwischen Ihr solltet das vielleicht Oh, die Mission vorher vielleicht auch mal spielen Dass ihr den Weg kennt Und vorfahren könnt Weil hier im Tunnel kommen Keine Autos Die ihn platt machen könnten Oder so Deswegen fahr ich hier immer sehr gern vor Und jetzt weiß ich nicht mehr Ob der hier abbiegt oder nicht Nee, ich glaub der biegt hier ab Und wenn er nicht abbiegt Dann hab ich richtig Fucking Pech geschissen Oh, nee Oh, jetzt Take him out Nein, nix Verpisst dich doch, du Dreckspulle Toll, jetzt hab ich drei Sterne Kann ja wohl nicht wahr sein Gib mir das Auto Oh, dann fahr mal rückwärts Ja, ist auch gut Oh Komm ich da drüber? Natürlich nicht Bei meinem Glück Ey, guck dir das an Voll für den Arsch alles Voll für den Arsch alles Die ganze scheiß Fick Mission Fick dich ins Mach doch Einen scheiß Verfickten Abgang Ey, das kann ja wohl nicht wahr sein Jetzt brauch ich schon wieder ein Auto Oh, ja Vier Sterne Ja, geil Ey, jetzt ist dann gleich vorbei Mach die scheiß Sirene aus Du Dreckspullen Ey, das ist ne scheiß Mission Ey Ja, na toll Jetzt kommt hier auch noch so ein fetter Panzer Ey, jetzt Was ist denn das? Darf ja wohl nicht wahr sein Lass mich da rein Ja, was Lass mich stehen, ey Musik weg Hier steht schon wieder einer von denen Okay, der ist auch platt Oh, ich häng hier Wie kann Hallo Fahr doch, Mann Das ist so ne Kack-Mission Ey Mein Gott Ich will die scheiß Mission endlich schaffen Ja, ist klar, ne Kleiner Drecksbulle, du Hier wird auf mich geschotten Oh Ja, ich brenne schon wieder Ist klar, oder Oh, ja Ja Ich sterbe gleich Ja, geil Ey, fick dich doch ins fucking Knie Scheiße, ey Ich hab keine Chance mehr Auto kommt auch keins mehr Oh, ja Geil Ey Leck mich doch, du fette Pussy Äh Ich Oh, Mann, ey Ich hätte es vielleicht geschafft, wenn ich nicht die Bullen am Arsch hätte Vielleicht hätte ich es geschafft Aber Kann man nix machen, ne Das ist halt scheiße jetzt gelaufen Naja Müssen wir nochmal Müssen wir nochmal ran Hilft nix, hilft nix, hilft nix Aber diesmal schaffe ich es Inzwischen müsste ich es ja können Ich hätte es auch geschafft, wenn die Bullen mir nicht am Arsch geklebt hätten Wären Wollten täten Was auch immer Bick dich ins Knie Dreck zum Bullen Ich darf ja wohl nicht was Fuckin Shit, Mission Oh, ja Jo Ist na Ist ja Ist ja klar Ist ja klar Wie viele Bullen fahren denn hier auf einmal rum Kann ja wohl nicht sein Machen wir einen fetten Abgang Scheiße, Mission Aber so wie ich es gemacht habe Müsste es funktionieren Ich weiß, das sage ich jetzt zum zehnten Mal Bloß Das ist halt schade, dass ich gestorben bin Wenn die letzte Karre nicht in die Luft geflogen wäre Hätte ich es wahrscheinlich geschafft Dann hätte ich es wahrscheinlich gepackt Aber naja Kann man nix machen Kommst du Komm und mach gleich wieder Schaden hier Ja natürlich Immer das gleiche mit dem Semmelknödel hier Ey So ein Trottel Vielleicht kann ich ja hier auch schon vorfahren und Vielleicht kommen ja da auch gleich welche Wenn ich alleine vorfahre Das war ich aber zu bezweifeln Ne, da kommt keiner Ah, ich muss immer schön hinter dem Trottel herfahren Ja, fahr mir, komm Fahr mir vor die Karre Dem Trottel Dreckiger Ja, wo bleibt jetzt hier einer Da vorne stehen schon wieder die Bullen Dass ich nicht schießen kann Wenn der jetzt gleich kommt Da ist er ja Ja, wo bleibt der jetzt? Kann der nicht Auto fahren, oder was? Keine Ahnung, ne? Der ist zu dumm für die Scheiße Genauso wie ich Ich kann das Spiel auch nicht Denk dir nix Dumme Drecksau, du dumme Ja, na klar Jawoll Der Erste ist schon mal im Arsch Wird schon wieder voll fett auf ihn geschossen, ey Lass ihn in Ruhe, Mann Oh, schnell weg, schnell weg, schnell weg Hier wird voll auf mich geschossen, ey Ich brauch ein anderes Auto Ich rauch schon wieder dermaßen, ey Komm schon Ja Oh, Drecksmusik, ey Ich bin so aufgeregt Ich will die Mission schaffen, ey Mann Verdammte Kacke hier Okay, hier kommt keiner mehr Da kann ich jetzt durchfahren Oh, fick dich Fick dich nicht Stricher, du kleiner Ey Der hat schon wieder fast die Hälfte vom Schaden Das ist wieder mal scheiße gelaufen Vorher war ich besser, wo ich ihm nicht hinterhergefahren bin Ja Oh, er steht wieder an Ja, soll mir recht sein Habe ich Zeit, die Leute zu erschießen Ist in Ordnung so Ich hab wieder die schnellste Karre erwischt Das ist mal wieder genial So Ey Du schießt nicht auf mich, ja Du Eierkopf Kann ja wohl nicht wahr sein So Ich hoffe, dass ich es diesmal schaffe Ich hab keinen Bock, die Mission nochmal zu machen Die wird auch viel zu lang für YouTube dann Das ist halt so eine Sache, ne Jetzt hab ich mir heute extra freigenommen für Let's Play Ne, Quatsch Ich hab frei bekommen Weil keine Arbeit da ist Ja Ja, ist das toll Wenn die Firma pleite geht und keine Aufträge mehr gibt Ja Da kriegt man immer so oft frei Das ist schön Ne, Quatsch Die geht nicht pleite Ich werde nicht arbeitslos So Dann fahren wir hier mal lang Immer schön weiterfahren Oh ja Was sollen die Kacke Neues Auto Na los Will dein Auto Komm Osama raus Das fahr ich weiter Ich schwit schon wieder Oh, das gibt's doch wohl nicht Nur weil ich die Fuck-Mission so aufregend finde Bei dieser Mission kannst du dich so gut vorbereiten, wie du willst Es gibt immer irgendwie was Ein Punkt, wo du nicht schaffst Kommt immer irgendwas Unerwartetes dazu Da ist er So, der ist tot So, hier werden dann gleich Oh fuck, über der Tunneleinfahrt steht noch einer Fuck, den treff ich nicht, ey Natürlich scheiße gelaufen Oh, jetzt hat er die Hälfte vom Schaden Und jetzt kommen gleich so viele Kleine Wichs-Autos auf mich zu Fick dich, zwei auf einmal Das ist unfair Mein Gott, was fahrt der für einen Dreck zusammen Das kann ja wohl nicht wahr sein Bleib doch auf der Straße einfach, okay Verdammter Dreck, ey Wo ist der Zweite? Verdammter Scheiße hier Fahr doch Junge, die schießen auf dich Fahr doch Junge, Junge, ey Ja, ich hab's geschafft Ich hab die fucking Mission geschafft Yeah Ich du die Beste Ja, was Was machst du? Ist der dumm, oder was? Ey, das darf jetzt nicht wahr sein, oder? Der jagt sich noch selber in die Luft Seht euch das an, wie scheiße der fährt Wegen sowas verkacke ich die Mission ständige Knall dich ab, die Drecksau, ey Yeah Mission erfüllt, Mission erfüllt Das war gut Ich bin gut Okay So Dann bis zum nächsten Video Dann bis zum nächsten Video Bis zum nächsten Video